Und jetzt einfach auf, los. Also auf, los. Läuft doch schön, oder? Ja, das läuft, ja. Okay, Sie können loslegen. Hallo Mama, alles Liebe zum Muttertag. Und wir sehen uns am Sonntag und ich bring deine Blumen mit, wie immer, wie jedes Jahr. Und hoffe, dass ich darüber freue. Deine Anja. Okay.